Hallo meine Lieben, in diesem Procreate Basics Video werde ich euch zeigen, wo ihr die Procreate App im App Store findet, wie die ganze Galerie funktioniert, wie ihr eine neue Leinwand erstellt oder einen neuen Canvas und dann auch, wie die Basic-Funktionalitäten sind. Aber ich werde da nicht ins Detail reingehen, die Details werde ich dann euch in den anderen kleineren Videos zeigen. Und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch gleich nach dem Intro. Die Procreate App findet ihr ganz einfach im App Store. Wenn ihr hier Procreate eingebt, dann ist es diese App hier mit diesem Icon. Und genau die könnt ihr euch herunterladen. Ist eine einmalige Gebühr. Ich glaube, das sind ungefähr $20, die ihr einmalig bezahlt. Aber ich sage euch, für das, was ihr hier kriegt, ist es echt ein kleiner Preis. Wenn ihr dann die App öffnet, dann habt ihr per se eine Galerie mit ein paar Beispielprojekten und natürlich jetzt nicht mit meinen, aber einfach hier habt ihr ein paar Beispiele von Procreate selber drauf. Wenn ihr durch eure Projekte durchblättern wollt, dann könnt ihr ganz einfach hier zum Beispiel, was nehmen wir? Hier könnt ihr ganz einfach mit dieser Gestik drauf gehen und wenn ihr mehr Projekte angucken wollt, dann könnt ihr hier ganz einfach durchblättern und um diese Vorschau wieder zu schließen, könnt ihr wieder mit den Fingern zusammenziehen oder ihr könnt auch direkt ins Projekt reingehen, indem ihr doppelklickt und dann seid ihr effektiv auf dieser Leinwand oder auf diesem Canvas drauf. Wenn ihr auf dem einzelnen Bild nach links fahrt mit dem Finger, könnt ihr das einzelne Bild bereitstellen. Da gibt es die Formate Procreate, PSD, PDF, JPEG, PNG, TIFF, animierte GIFs, animierte PNGs und animierte MP4 Formate. Ihr könnt das Ganze duplizieren oder auch löschen. Achtung hier beim Löschen. Wenn ihr das löscht, das ist endgültig gelöscht. Ne? Also das könnt ihr dann auch nicht wieder zurückholen. Von dem her da lieber nicht drauf. Darum ist es auch so ganz schön rot angezeigt. Wenn ihr draufklickt und es haltet, dann könnt ihr die einzelnen Bilder auch in der Reihenfolge verschieben. Und wenn ihr ein Design habt, wo ihr sagt, ich will gar nicht, dass das so angezeigt ist in der Richtung, sondern das soll in eine andere Richtung sein, dann könnt ihr das so drehen und wieder zurückdrehen. Also diese mit dem Finger einfach drehen oder mit den zwei Fingern einfach drehen. Wenn ihr das Projekt umbenennen wollt, dann könnt ihr hier auf den Namen draufklicken und dem ganz einfach einen anderen Namen geben. Wenn ihr Stapel generieren wollt, ihr seht, ich habe hier einen Stapel zum Beispiel mit Portraits oder eins mit Graffiti-Drawings, dann könnt ihr das einzelne Element nehmen und auf das andere drauf schieben und dann habt ihr hier einen neuen Stapel. Ein neues Bild hinzufügen funktioniert dann eben nicht so, dass ihr das Bild hier reinschiebt, was man eigentlich denken würde, sondern ihr müsst den Stapel nehmen und das auf das einzelne Bild draufklicken, dann geht dieses Bild in den Stapel rein. Wenn ihr draufklickt, könnt ihr da innerhalb des Stapels immer noch Bilder wieder verschieben und zurück zum Stapel gehen. Den Stapel könnt ihr natürlich auch umbenennen und dann habt ihr hier für den Stapel selber einen Titel. Wenn ihr das eine Bild bearbeiten wollt, also hier zum Beispiel beim Stapel, gehe ich in den Stapel rein und um das zu bearbeiten, klicke ich einfach drauf und dann öffnet mir das Ganze auf der Leinwand. Wenn ihr nicht alle Bilder, sondern einzelne Bilder angucken wollt, dann könnt ihr hier auf Auswählen gehen, dann markiert ihr euch diese einzelnen Bilder und sagt hier Vorschau.
Dann habt ihr das gleiche Prinzip wie vorhin, aber es zeigt euch genau nur die Bilder an, die ihr ausgewählt habt und es geht dann nicht weiter. Dann könnt ihr die wieder schließen und hier wieder raus. Des Weiteren könnt ihr unter Auswählen, wenn ihr einzelne ausgewählt habt, könnt ihr bereitstellen, eben das, was ich vorhin auch gesagt habe, bei dem die einzelnen Formate. Ihr könnt die duplizieren oder auch hier könnt ihr löschen, aber eben das gleiche gilt auch hier beim Löschen. Wenn ihr das löscht, dann ist es endgültig weg. Was ich beim Bereitstellen noch sagen wollte, das Format PSD ist in der Tat ein Photoshop-Format. Das heißt, wenn ihr das bereitstellt oder shared, dann habt ihr da die einzelnen Layer drin oder die einzelnen Ebenen drin. Und was die Ebenen sind, das zeige ich euch noch. Aber wenn ihr das eben in einem anderen Programm weiter bearbeiten wollt, wie eben Photoshop, dann ist es wichtig, dass ihr da diese Layer habt. Wenn ihr eine neue Leinwand erstellen wollt, dann könnt ihr hier auf das Pluszeichen drauf und dann könnt ihr einerseits eines der Formate auswählen, die schon da sind, zum Beispiel dieses A4. Ihr könnt aber auch, wenn ihr das nach drüben schiebt, könnt ihr das einzelne bearbeiten oder ihr könnt es löschen, weil ihr seht zum Beispiel hier, Comic-Heft war eines, was ich für mich selber erstellt habe. Hier, wenn ihr komplett neues, also wenn keines der Formate für euch passt, dann könnt ihr hier auf dieses Symbol drauf gehen und dann erstellt ihr eine neue Leinwand. Da bei der Breite und Höhe könnt ihr, das ist per Default auf Pixel ausgemessen. Ihr könnt hier aber auch sagen, wollt ihr Millimeter haben, wollt ihr Zentimeter haben, Zoll oder eben die Pixel. Und dann könnt ihr die Breite und die Höhe angeben. Ihr könnt auch die DPI angeben, die ist, glaube ich, irgendwo bei 120 eingestellt. Es ist halt einfach, wenn ich hier, ich zeichne jeweils auf 300. Ich zeige euch aber jetzt kurz, was passiert, wenn ich zum Beispiel die Größe der Leinwand hochnehme auf 6000. Dann seht ihr hier, ich habe nur noch 10 Ebenen zur Verfügung. Das heißt, ich bin dann eingeschränkt in der Anzahl der Ebenen, die ich zur Verfügung habe. Da habt ihr noch weitere Eigenschaften. Ihr habt einerseits eben diese Abmessung, dann habt ihr auch das Farbprofil. Da mache ich in der Regel nichts dran, aber es kann sein, wenn ihr irgendwelche Vorgaben habt, wenn ihr das danach weiter zum Beispiel als Poster drucken wollt, gibt es manchmal Vorgaben, die ihr einhalten müsst. Da gibt es eben diese RGB und die CMYK. Da könnt ihr aussuchen, aber wie gesagt, da habe ich noch nie was eingestellt. Die Zeitraffer-Einstellungen, per Default ist es hier auf dieses 1080p eingestellt. Das reicht eigentlich auch und auch die hohe Qualität ist völlig ausreichend. Was die Zeitraffer-Einstellungen sind, da kommen wir später noch dazu. Und die Leinwandeigenschaften, da könnt ihr sagen, per Default, was diese Leinwand für eine Hintergrundfarbe haben soll, zum Beispiel weiß oder irgendeine andere Farbe. Und ihr könnt auch sagen, wenn ihr zum Beispiel den Hintergrund komplett ausgeblendet haben möchtet, könnt ihr auch das machen. Und hier oben, das habt ihr in allen Menüs, steht unbekannte Leinwand. Das heißt, hier könnt ihr per se dem einen Namen geben und es erstellen. Das heißt, ihr seht jetzt, hier hat es dieses Default-Format hinzugefügt. Das ist aber eins, was ich garantiert nicht verwenden werde. Von dem her lösche ich das einfach wieder. Und ich mache es jeweils so, dass ich entweder mit einer A4-Seite oder mit dem Quadrat arbeite. Und dann erstellt es euch eben diesen neuen Canvas. Wenn wir uns die Oberfläche angucken, dann haben wir hier 3 Bereiche. Einerseits hier diesen Bereich, dann diesen Bereich und hier oben noch diesen Bereich. Gehen wir zu dem Bereich, den ihr am meisten verwenden werdet. Das ist hier die Pinselauswahl. Dann habt ihr den Wischfinger. Dann habt ihr hier den Radiergummi und ihr seht, wenn ich zweimal drauf klicke, dann zeigt es mir auch an die Auswahl, die ich hier habe. Dann habt ihr hier die ganzen Ebenen.
und dann die ganze Farbauswahl. Wie das alles funktioniert, da komme ich dann wirklich in den einzelnen Videos dazu, weil da habt ihr schon sehr viele Sachen, die ihr damit machen könnt. Hier drüben könnt ihr einerseits die Größe des Pinsels eingeben. Das wäre jetzt so ein dünner. Oder wenn ich ganz dick gehe, hier so. Und hier unten habt ihr die Transparenz. Ich nehme jetzt kurz eine andere Farbe, damit es ein bisschen besser ersichtlich ist. Ich habe jetzt die volle Transparenz. Wenn ich hier drüber fahre, seht ihr von diesem schwarzen Strich nichts mehr. Wenn ich jetzt hier mit der Transparenz runtergehe und dasselbe mache, dann seht ihr, hier leuchtet dieser schwarze Strich so ein bisschen hervor. Das heißt, hier gebt ihr die Transparenz eures Pinsels an. Des Weiteren habt ihr hier einen Knopf und das ist ganz einfach das Color Picking Tool. Ihr seht unten, der untere Halbkreis ist immer die Farbe, die ich jetzt schon habe, und oben zeigt es mir dann an, was die Farbe sein würde, wenn ich da die auswählen würde. Das heißt, wenn ich hier jetzt auf Weiß loslasse, dann hat es hier die weiße Farbe ausgewählt und würde somit Weiß zeichnen. Hier unten habt ihr noch ein Undo und Redo oder Rückgängig und Wiederholen auf Deutsch. Ne? Das ist das, was ihr hier drüben habt. Dann haben wir hier oben auch noch weitere Befehle. Das heißt, hier habt ihr die Aktionen, wo ihr hinzufügen habt. Ihr habt die Leinwand, ihr habt das Bereitstellen, ihr habt Videoangaben, ihr habt die Einstellungen und ihr habt noch ein Hilfemenü. All diese Sachen werde ich euch im Detail noch zeigen. Hier gibt es ein Menü, was die Anpassungen beinhaltet. Brauchen wir hier kurz einen Strich, damit ich euch das andere zeigen kann. Das heißt, hier habt ihr ein Auswahlmenü und dann habt ihr ein Transformationsmenü. Und auch wie die funktionieren, werde ich euch im Detail zeigen. Und wenn ihr dann zurück auf die Galerie gehen wollt, dann könnt ihr hier oben einfach auf die Galerie klicken. Und da hat es euch dann euer neues Projekt hinzugefügt. Das sind die absoluten Basics von der Benutzeroberfläche und was ihr da drin findet. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und die Informationen waren hilfreich für euch. Wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut das doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch. Und wenn ihr keines meiner Videos verpassen wollt, dann klickt auch auf das kleine Glöckchen unten. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!